Hitsgliff, Hitsgliff, du bist gut! Gebt es ab, dein Auto ruht und seht euch an, was Hitsgliff kann! Streicher spielt er jedermann! Jeder will der erste sein! Hitsgliff holt sie alle ein, die beiden Ladies Favorit! Mit ihm kommt kein anderer mit, das Spiel, das gleich beginnt! Wir zeigen wie schnell Zeit verwirrt! Bei Hitsgliff tollem Fitt, dahinter lacht uns ein Zwist! Denn Hitsgliff ist der Star the Show! Für Hünscher fische, frisch und froh! Dann wissen Katzen immer wo, wenn sich die findet wo! Ohohohohohohoh! Hohohohohohohohohoho! Hitsgliff, Hitsgliff! Du bist gut, gib jetzt acht Zeit auf den Hut, wenn das neue Hilfkirft kommt. Sehen wir uns jetzt, sehen wir uns jetzt an. Hey du Heathcliff, spielst du mit mir Mami Mimi und Baby Heathcliff? Oh, das ist schade, wir werden nämlich in Franks Fischmarkt gefahren. Nein, so ein gutes Baby. Ich bin gleich zurück, ich hol nur meine Geldtasche. Hey, schau's, das ist ja Heathcliffy, Heathcliffy. Ist das ein Dulli, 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 süßes Katzenputz im Bebelei. Dulli, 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 Dulli. Oh, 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 oh. Jetzt werdet ihr Hohlköpfe Superbaby kennenlernen. Spieli, Spieli will unser Babylein jetzt tun. Aber wieso denn mit einem Mülltonnendecklein? Nur Geduld, hier kommt schon der Rest. Gatze, den Mülltonnestopfen ist mein Lieblingsspiel. Zischstatt! Druppke, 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 druppke. Oah, so ist das besser. Wenn ich euch in den Pfoten kriege Kannst du nicht schneller laufen? Ach, halt den Deckel Rau, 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 rau Ah, mein kleiner Heathcliff, du brauchst dich nicht mehr zu fürchten Ich bin ja schon wieder bei dir Damit du den Schreck schnell vergisst Gleich gibt's ein Fischi für dich Schaubohne, die Hauptstraße und das ist der Juwelierladen Okay Maus, alter Ganofe, dann wollen wir uns mal verkleiden und ein paar Juwelen stehlen Franz Fischhandlung, wir sind da Und womit kann ich Ihnen dienen, kleines Fräulein? Ach, sagen Sie bitte, welcher Fisch mit einem sehr großen Baby? Ein Fisch-Baby? Ach so, ich verstehe Unser Schwertfisch ist zu empfehlen Aber er könnte zu zäh für die zarten Babyzähnchen sein Leichter zu beißen wären diese butterweichen Schrimps hier Auf jeden Fall darf das Baby nicht zu viel fressen Sonst kriegt es Bauchi weh Ich hab aber nur einen Penny Das ist doch ein Geschenk des Hauses Ach, ist die nicht süß Wenn du so brav warst, gibt's eine Belohnung Jetzt müssen wir aber nach Hause dem Baby die Zähne putzen Mach schneller Maus Wir haben nicht so viel Zeit Ich bin von Kopf bis Fuß Schon fertig, Bohnen Äh, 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 schon fertig, Bohnen Lass das bleiben, du blöder Affe Pui, pui, ich bin doch deine Mutter Okay, Mom Es tut mir leid, doch jetzt Beeilung Wir wollen einen Juwelierladen ausrauben Schau Heathcliff, da ist noch ein Baby Sie haben ein sehr süßes Kind Ach was Ich mein, ich hab es schrecklich lieb Ihr Baby ist auch fürchterlich süß Das ist bestimmt das hässlichste Kind, das ich je gesehen habe Was die den Babys heutzutage füttern Kein Wunder, dass die so komisch aussehen Oh, Bohnen, wir sind da Willkommen in meinem Juwelierladen, dem Besten der Stadt Oh, wie wundervoll Gleich gehört alles uns Bei mir werden sie bestimmt das finden, was sie suchen Wie recht der Mann noch hat Jetzt muss ich ihn nur noch sanft vom Finger ziehen Äh, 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 was soll denn das? Baby will schönem Regen Ja, der gehört aber mir Baby mag karat Meine Dame, ihr Baby ist doch kein Baby Ich bin ja auch keine Dame Hilfe, Polizeiräuber Nichts wie weg Nur keine Sorge, von einer Mutter- und Babyverkleidung Was ich mich nicht täusche Da sind sie So, ihr zwei Jetzt ist es aus Wo sind die Juwelen? Ach, was Juwelen? Wo sind meine Fische? Mein Baby ist ein Fischdieb Und ein Juwelenräuber dazu Nach ein paar Tagen hinter Gittern Wirst du das Versteck der Beute schon verraten Das ist unsere Spezialzelle für Haha, Katzen-Ganob Das Beste an der Sache ist Dass dieses Rotkopf-Baby für unseren Raub Eingesperrt worden ist Ja, uns kann nichts mehr passieren, Maus Das Horror-Baby hat also die Juwelen geklaut Heathcliff, geht es dir gut? Miau, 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 miau Ich verstehe alles, Heathcliff Du willst, dass ich Niki hole? Wird gemacht Ich will nicht Niki, sondern das Baby Was ist denn los, Cliffi-Wiffi? Traurig, weil du hinter Gittern steckst Weißt du, so schnell wirst du hier nicht wieder herauskommen Aber wenn ich rauskomme, dann könnt ihr was erleben Ja, aber wenn du das Versteck deiner Beute nicht verrätst Musst du in dem Vogelkäfig bleiben Vogelkäfig, Vogelkäfig Es ist wirklich furchtbar nett von euch, dass ihr einen gefährlichen Kriminellen wie mich besucht Und noch netter ist es, dass ihr mir bei meinem Ausbruch helfen werdet Was hältst du hinter dem Rücken versteckt, Heathcliff? Ah, jetzt kann ich mich rächen Seht doch mal nach, wer sich hinter eurem Rücken versteckt hält Volle Kraft voraus Gut gemacht, Jungs, danke für die Hilfe Was? Oh nein, der Katzen-Ganove versucht also auszubrechen Und jetzt den Gaulern hinterher Du entkommst mir nicht, du Kater, du Ich brauch was Fahrbares Wollwagen, ist es doch ein Weg Oh, hey, das ist ein Kinderwagen und du bist eine Katze Was sie nicht sagen Riefen sie Katze Sie fuhr dorthin Bitte überlassen sie dieses Fahrzeug der Polizei Oh nein, das rothaarige Baby ist hinter uns her Schneller, Leftis, sonst kriegt er uns Na los, steig aufs Glas Schneller, schneller Oh je Jetzt muss Heathcliff für mindestens fünf Jahre ins Gefängnis Also dann, Mami, sie und ihr Baby sind verhaftet Und du bist die tapferste und klügste Katze, die ich kenne Und was ist mit uns? Wir sind auch sehr mutig Wir werden euren Mut gleich testen Ich bin ein Juwel Kommi Heathcliff, jetzt fahren wir weiter Und ich werde dafür sorgen, dass kein anderes böses Baby meinem kleinen Heathcliff Kummer bereitet Und ich werde dafür sorgen, dass ein paar Jahre ins Gefängnis